Suche dir einen Platz an einer Quelle deiner Wahl. Wenn du gerade zu Hause bist, so magst du dich, bequem liegend oder sitzend, in Gedanken an eine Quelle begeben und dort verweilen. Folge zunächst deinem Atem, fühle, wie er kommt und wie er deinen Körper wieder verlässt. Rufe all deine Chakren zusammen und begebe dich in dein vereinigtes Chakra. Atme Ana, Solavana und Elixier in dich und weite dich mit jedem Atemzug. Gehe mit deiner Aufmerksamkeit in deinen Herzraum und sende von dort aus einen goldenen Lichtstrahl deine Prana-Röhre aufwärts zu deinem Kehlkopfchakra, weiter zu deinem dritten Auge, zum Kronenchakra und dort austretend aus deinem Körper zum Alpha-Chakra, dem 9., 10., 11., bis ins 12. Chakra der Verbindung zu deiner Seele. Dort mache eine Art Schleife einmal um dieses Chakra herum und sende dann diesen Strahl, Kraft deiner Gedanken, in das göttliche Gedankenfeld und verankere dich dort. Lasse Wurzeln wachsen im göttlichen Gedankenfeld, verbunden mit deinem Herzen. Gehe mit deiner Aufmerksamkeit wieder in deinen Herzraum und sende von dort aus einen goldenen Lichtstrahl deine Prana-Röhre abwärts zu deinem Sonnengeflecht, dem Sakralchakra, dem Wurzelchakra und am Wurzelchakra austretend aus deinem Körper in das Omega-Chakra. Dort mache eine Schleife einmal um das Chakra herum und sende diesen Strahl dann in den Schoß von Mutter Erde und verankere dich dort. Lasse Wurzeln wachsen in Mutter Erde, verbunden mit deinem Herzen. Kehre nun wieder zurück zu deinem Atem und atme wechselweise über den Strahl aus dem Göttlichen ein und über die Verbindung zur Mutter Erde aus und umgekehrt. Fühle, wie dich bei jedem Einatmen die Energie von Mutter Erde oder des Göttlichen durchfließt und mit jedem Ausatmen dich das verlässt, was du nicht mehr benötigst.
Gehe nun mit deiner Aufmerksamkeit in das Wasser, an dem du verweilst, und folge ihm. Fließe hinab in kleinen Windungen, siehe von links und rechts weitere Wasser kommen und sich mit dir vereinen. Durch all die Biegungen an Bäumen und Wiesen vorbei, unter Brücken entlang und werde Fluss. Trage Schiffe, fließe durch Städte hindurch, nimm alle Wasser von links und rechts in dich auf, auch jene, die von uns Menschen kommen, und fließe ins offene Meer hinein. Fühle einmal hinein, wie sich das anfühlt, das Meer zu sein, was das Land von allen Seiten umschließt. Fühle die Sonne scheinen, gehe an die Oberfläche und verdunste. Lasse dich von der Luft tragen, empor von den Winden und der Sonne. Fliege mit den Wolken über das Land, über Felder und Orte und regne. Falle herab als Tropfen auf Mutter Erde und spende Leben. Stelle dir vor, wie du als Wassertropfen von einer Pflanze aufgenommen wirst, in die Blätter emporgehst, bis in die Spitzen hinein und die für diese Pflanze so lebenswichtige Stoffe dort hineinträgst. Beteiligt bist an dem, was wir Menschen Photosynthese nennen, und du an der Oberfläche des Blattes wieder verdunstest, von der Luft getragen, vom Wind und der Sonne empor über das Land, dich mit anderen zu einer Wolke vereinst und regnest, als Wassertropfen herabfällst in einen kleinen See. Lasse dich trinken von einem Tier, das am Ufer trinkt. Gehe hinein in den Organismus und gehe in den Kreislauf des Lebens ein. Lasse dich aufnehmen in das Blut, transportiere Leben in die Zellen, übernimm dort Stoffe, die nicht mehr benötigt werden, und transportiere sie zu den Nieren. Verlasse das Tier auf natürlichem Wege wieder in den Schoß von Mutter Erde. Die Stoffe verbleiben dort für die Pflanzen und du verdunstest. Getragen von der Luft empor, von den Winden und der Sonne, werde Wolken und ziehe über das Land, über Felder und Bäume, über Orte und Städte, regne und falle als Wassertropfen hinab auf einen Berg. Versinke im Erdreich, tiefer und immer tiefer. Vereinige dich mit anderen Tropfen, werde ein kleiner Bachlauf unter dem Berg.
Werde unterirdischer Lauf, vereine dich mit anderen, tritt ans Tageslicht an der Quelle, an der du sitzt, und werde getrunken von dir und geh den Weg vom Mund über den Magen und Darm in dein Blut. Durchströme den ganzen Körper als Träger von Leben in die Zellen. Und wenn du dir an dieser Stelle selbst Heilung bringen möchtest, dann gehe als Wasser in den Bereich deines Körpers, in dem du etwas mitnehmen und herausschwimmen möchtest. Transportiere Unbenötigtes ab. Folge dem Kreislauf in deinem Körper und lasse dich, weil es ein warmer Tag ist, ausschwitzen. Nimm noch ein paar Salze mit an die Oberfläche deiner Haut und verdunste. Lasse dich von der Luft davontragen, von den Winden empor und der Sonne. Werde eine Wolke und ziehe über das Land, über die Bäume und Felder und regne. Falle als Wassertropfen herab, genau dort, wo du gerade sitzt, auf dein Kronenchakra und werde eins mit dem Tropfen, der du noch gerade eben warst. Betrachte noch einmal diesen Kreislauf des Wassers. In allem Leben, was ist, in allen Wassern, in der Erde und in der Luft und in dir. Betrachte, dass all diese Kreisläufe einander bedingen, und betrachte, dass alles zusammenhängt. Alles ist miteinander verbunden. Kehre nun langsam wieder zurück zu deinem Atem und ins Hier und Jetzt. Wackle ein wenig mit deinen Fingern, mit deinen Füßen. Öffne deine Augen und sei voller Dankbarkeit für das, was du schauen durftest. Ananascha.